Schön ehrt. Ja, wirklich? Sie gefällt dir? Und wie? Passt sie zu mir? Ja, sehr. Ich liebe dich, weißt du das? Sag's auf Arabisch. Anna Bechaikbek. Ich liebe dich mehr, ich hab. Zu viel getrunken? Was ist los? Gut, eine Sekunde. Das ist sein Humor. Er wollte keinen verletzen. Aber er hat recht, Eyad. Er hat völlig recht. Gut, okay. Ich gebe zu, dass ich diesen Piloten Shai manchmal umbringen könnte. Ach, hör auf, was hat der damit zu tun? Glaubst du, ich würde nicht auch gern der ganzen Welt zeigen, dass ich dich liebe? Der ganzen Welt erklären, wie gut unsere Liebe ist? Ich könnte einen Artikel von dir in die Schülerzeitung setzen. Ich habe tatsächlich gerade erst mit meiner Mutter über dich gesprochen. Und warum hast du mir nichts gesagt? Passte nicht. Und über dich war es auch nicht direkt. Ich habe sie gefragt. Hör mal, was wäre, wenn ich irgendwann einen Araber als Freund hätte? Du hättest ihr Gesicht sehen sollen. Sie hat mich fast angeschrien. Naomile, du kannst sagen, dass du lesbisch bist. Du kannst sagen, dass du drogenabhängig bist, dass du Krebs hast. Du kannst mir alles sagen. Aber den Tag will ich nicht erleben, an dem du mir sagst, dass du einen Araber als Freund hast. Das überrascht mich gar nicht. Warum machst du dir Sorgen? Weil du Krebs hast, oder? Nein, weil ich lesbisch bin. Mein Vater ist Maurer. Mein Vater ist Pflücker. Bravo, Yad. Mein Vater ist Terrorist. Ich sag dir, dein Sohn ist was Besonderes. Schick ihn auf eine andere Schule. Eine jüdische? Die werden nie einen Araber nehmen. Angenommen. Glückwunsch, na wunderbar. Du wirst vielleicht sogar der erste Palästinenser, der eine Atombombe baut. Du sollst besser sein. Besser als alle anderen um dich herum. Aid, richtig? Ich heiße übrigens Naomi. Ich liebe dich, weißt du das? Ich komme vom Sozialprojekt der Hochschule für Wissenschaften. Ist das von Geburt an, oder? Bist du so von Geburt an? Araber. Ist das ansteckend? Komm mal her. Was ist? Will das Araberschwein dich anfassen? Einen Juden ohne Behinderung hast du nicht als Freund gefunden? Glaubst du, ich würde nicht auch gerne der ganzen Welt zeigen, dass ich dich liebe? Eine Jüdin. Verlass mein Haus! Verstanden? Ich vergesse manchmal, dass du Araber bist. Geht mir auch so. Keine Sorge, es gibt immer welche, die dich dran erinnern.